Ja, ich hab mir jetzt den Hausherrn, den Andi Linortner, geschnappt und ich möchte ihm jetzt ein paar Fragen stellen zur Tracht. Ganz genau, das ist bei uns eigentlich üblich. Eine Lederhosen gehört dazu, speziell jetzt im Sommer, die kurze einfach. Und das ist ganz normal, die Lederhosen, die ist ja schon einige Jahrzehnte alt. Wie viel hat die schon am Buckel, die Lederhosen? 30 Jahre sicher. 30 Jahre sicher. Und die wächst ja mit, wie gesagt, und du brauchst das auch nie bügeln. Du schlürfst einfach rein in der Früh und ziehst das an. Und kannst das beim Heimgehen dann auch dann stellen? Dann stellst du das dann und die Sache ist geritzt. Okay, hat sich. Ja, genau, das ist aber kein Gamsbart, das ist ein Hirschbart. Ein Hirschbart. Es gibt ja Gamsbart und Hirschbart und vom Dachs gibt's auch einen Bart. Und das ist eben, der Gamsbart ist wesentlich dunkler, hat oben einen weißen Reif, wie man sagt. Und das ist klassischer Hirschbart. Das weißt du als Jäger natürlich am besten, gell? Genau. Ja, im Herbst ist ja dann, Ende September, Anfang Oktober ist ja dann die Brunft, Hirschbrunft, und da geht man halt gern da rein, Schwarzenseegebiet und so weiter, eigentlich überall da bei uns und tut Hirsch verlosen. Hirsch verlosen, okay. Genau. Ja, und wenn ich jetzt dann noch weiter runterschau zu die Schuh, da kommen schon ganz fesche Stutzen vora, gell? Genau, richtig. Was sind das? Das Muster, das ist ja auch einzigartig, gell? Das hat ja auch nicht jeder. Genau so ist es. Das ist aber bei uns, das hat der Trachtenverein, Trachtler haben das, und das ist bei uns einfach der klassische Stutzen, wie man sagt, das sind die Häuserlstutzen, die haben bei uns im Wolfgang einfach der Brauch und gehören zur Tracht dazu. Und deine Mama, also die Oma vom Haus, gell, die ist ganz fleißig und strickt da. Ganz genau. Ja. Die kann die Technik noch. Es lernen auch sehr viele Junge wieder die Technik von Häuserlstutzen stricken, weil das gar nicht so einfach ist, haben wir sagen lassen. Ich kann's nicht. Na, vielleicht musst du mal in die Lehr gehen dann bei deiner Mama. Aber ich werd's auch nicht mehr lernen.